Nicht beneidenswert, nicht Helden, nichts Besonderes, macht nichts. Das Werkwerk ist geschlossen worden. Andere Zeit. So ist das eben. Siehst du die eingefallenen Gesichter? Wie sie beieinander stehen. Wir sind nicht mehr runtergefahren. Manchmal ein seltsames Gefühl beim Vorbeikommen. Kein ungeübtes Auge, das von außen was erkennen kann. Ich kenn's. Wo, wie, was gewesen ist, sind so lang dort gewesen. Ist eigene Sprache das raune Kopf an Boden. Und die alte Arbeit spüren durchs Gras. Manchmal einander treffen und erinnern. Bis wieder einer. Manchmal einander treffen und sich der Verstorbenen erinnern. Ich kenn's. Wir verschwinden. So ist das eben. Ich kann nicht länger sprechen, so. Kopfhammer. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Zuletz. Is. Glaub, aufbau. Bergkampf. Mann. Frau. Weißes Feld am Stadtrand. Die . Mein Name soll ein Mond geworden sein und den Schließen ist verloren in ihm. Er baut die Welt in meine Sprache. Meine Straße, Haus, mein Dorf, mein was weiß ich, Hauptsache groß, wild, wunderbar. Rauswerfen und vernichtet werden muss das andere, Vernunft stimmen, bla bla, das einmal ausgesprochen, Kopf an was erinnert, weil, das ist alles schon mal nah gewesen, das hat alles eine Feststruktur, pass dich an, beiß zu von Anfang an, weil, Vernunft sprach, Wörter dann alle, bis die Blase voll ist. Meine Welt ist die Welt, ist meine neue Welt, ist Steine schmeißen, bis die Blase auf den Boden flirrt, ist mein Sprach, Schaden der Füchse, meine, meine Welt, entklingt schon damals. Aber beim ersten Wort, Vernunft, Stimme, die korrigiert und löscht, die korrigiert und löscht, die Blase um den Kopf klemmt. Aber die Strategie macht's, Stadt geben, Neustadt, umdenken, Steine schmeißen, Blase platzt, dann war's das. Nie mehr eingepasst, nie mehr ich wie du, wie ihr, wie alle, nie mehr. Kinderschuhe im Kasten, bloß ich. Du bist seltsam geworden. Das ist meine Arbeit, nicht deine. Aber... Pflanz an Baum. Knickt ein beim ersten Windstoß unter Schneefall. Die ganze Zeit im Keller hocken. Es entspannt. Oder... Ist was dir? Nicht. Es entspannt mich. Verstehst du. Gemeinsame Betätigung macht froh. Ich bin in den Keller gegangen. Ich hab wieder Redig geklungen. Kopf gestoßen. Sprache raus, die raus. In Handarbeit die Schädeldecke abgeklopft. Damit was entsteht. Mein Sprach. Das nur mir gehört. Nach der Vorbereitung eine Unruhe verspürt. Trotzdem. Körper durchs Fenster geschoben und raus in die... Alles, was man braucht. Aus. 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 Und auf der Schauke gesessen. Aus. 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 stellen. Jeder stirbt irgendwann irgendwie. Die Ruhe ist nicht mit mir gekommen, als ich dann nach Hause. Neustadt im Rücken. Die Ruhe ist nur dort gewesen. Hat die Fremdhände ein Stück vom Kopf geschoben. Mit jedem Mal ich leuchte, das Zahn fällt, das Atmen leichter. Die Vernunftstimme nimmt ab. Und einmal lässt sie weg. Und da bin bloß noch ich. Bau die Welt aus meinem Mund. Ich kann euch nicht hören. Ich kann euch nicht hören. Man muss seine Sprache finden gegen die Angst. Wie du. Immer bloß mit dir gehabt. Blase, mit der das Denken seinen Weg hat. Raus aus mir. Du willst allein sein? Ich kann mir auch eine neue Blase suchen. Anderen Weg. Meine. Geht nicht, wenn du ständig wiederkommst. Verlass das Haus. Mach einen Ausflug und geh auf Weltreise. Willst allein sein, dann richtig. Kann nun mit dir. Oder ich. Kann nicht liegen unter Angst. Aber du schaust immer wieder mal vorbei. Lässt die Angst da. Mich. Die dich nicht erreicht. Und die, die im Bett hockt und grinst. Mich nicht fortlässt. Besser trauriges Glück als graues Leben. Kentezeichen. Bergwachszeichen. Selbstschuld. Wenn der in den Keller geht.